Okay, Leute, wie schaut's mit der Armee aus? Der Panzer 3. Zwoimol hab ich den. Gibt's was Neues? En Scharfschützen, geil. Wart einmal. Der Herr Scharfschütze. Was haben wir denn? 449. Das sind zwei Stücke. Ja, nimm mit. Pass auf, Bison 1. Dann gönne mer noch. Ja, en dritten Panzer, oder? Her damit. 180er. 118. Was nemm ich denn da? Die SIG 33. Ja, nimm die mit. Ja, und? Da sind wir schon. Ohne Intro, gell? Pass auf, was spricht dann? Nehmen Sie den Gutshof an der Landstraße ein. Der Gutshof, der ist natürlich ganz oben, wie meistens. Ah, ich seh schon. Da muss ich über den Kartoffelacker fahren. Hier, Herr Kommandant. Pass auf, vier Panzer. Los geht's. Ich warte auf Anweisungen. Und nun? Aufgabe klar. Panzer antreten. Ich bin bereit. Hier, Herr Kommandant. Die Panzerjäger. Eine da. Zu Befehl. Ich mein, ich brauch die keiner. Ich bin bereit. Pass auf, auf der 2 natürlich mal wieder mein Bison. Schon unterwegs. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Reparatur auf der 3. Und nun? Das ist auf die 4. Okay. Schwere Artillerie auf die 5. Vorwärts, Kameraden! Meine Scharfschützen setzen wir auf die 6. Und den restlichen Sauhaufen auf die 7. Bereit. Weg das. Dann ist die ganze Sache sortiert. Sniper ist bereit. Hey, da ist er ja. Von dort aus habe ich alles im Blick. Ein gewaltbereiter Sniper ist der beste Sniper. Was treibt denn da? Ich muss noch etwas näher ran. Ja, pass auf, den schick ich zum Spionieren. Ja, haben wir denn irgendwo eine Basis zum Einnehmen? Nicht, oder? Mann, schaut nix aus. Hey, was haben wir da? Ich muss noch etwas näher ran. Ja, da ist ja cool. Die da schön. Ich suche mir ein neues Versteck. Ja, und? Was hat denn die gemacht? Pass auf, meine Infanterie. Antreten. Vorwärts! Sniper ist bereit. Sniper, Deckung. Dort werden sie mich nicht entdecken. Vorwärts geht's! Wer ist verletzt? Jeder. Antreten. Ein Pflaster auf die Bicker. Unter Beschuss! Oh, du hast mich entdeckt. So, wie schaut denn aus? Ist da noch jemand daheim? Ich muss noch etwas näher ran. Ich suche mir ein neues Versteck. Keine Panzer? Dort werden sie mich nicht entdecken. Ja, gut. Dann werd ich mal, was haben wir da? Ich mein, ich brauch den ADAC. Ja, der ist irgendwie. Oh, du hast mich entdeckt. Von dort aus habe ich alles im Blick. Richtung Gutshof. Da soll die Post abgehen. Machen wir uns auf den Weg. Panzer antreten. Dort werden sie mich nicht entdecken. Nicht, dass die einfach daherkommen. Man schießt auf uns! Was ist da? Hier. Holen wir sie uns! Wir werden angegriffen! Der ist da vorn! Werden beschossen! Fahrzeug meldet sich! Man schießt auf uns! Ja, hier ist sie. Feuer frei! Die Fahrt kann losgehen. Wir werden angegriffen! Aber dann noch Blechhiebe. Und Schuss! Wir befinden uns unter Beschuss! Wir werden angegriffen! Ja, schau mal so. Wenn fünf Panzer beschossen sind. Okay. Ich sehe dich. Du siehst mich nicht. Von dort aus habe ich alles im Blick. Ja, Mann, keine Spielchen. Antreten. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Hier da. Ein bissel blöd geworden, hä? Da bleiben. Okay. Los, Bewegung! Pass auf, die Herren Infanterie. Bewegung! Ich sehe dich. Du siehst mich nicht. Ja, Mann, halt die Schnauze. Dort werden sie mich nicht entdecken. Wahrscheinlich. Wir stehen irgendwo da, oder? Von dort aus habe ich alles im Blick. Ja, da ist gar nicht schön. Du, sag mal, hab ich keine Lufteinheiten? Schaut nix aus. Diesmal hat er gespart, gell? Von dort aus habe ich alles im Blick. So, wie schaut da aus? Am Kartoffelacker. Da kann er daheim. Motor an. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Los! Mein Gott, schau, wie sie schirmen. Okay, Hans, wie ist die Lage? Ja, der, wir sagen, die Lage ist noch ruhig, gell? Motor an. Wobei, warte, ich gleich um, gell? Ich sehe dich. Du siehst mich nicht. Mann, halt die Schnauze. Ich suche mir ein neues Versteck. Ja, mit deinen schlechten Witze. Ja, Sniper, renn mal durch, du. Dort werden sie mich nicht entdecken. Ich suche mir ein neues Versteck. Ja, der Bulldog. Dort werden sie mich nicht entdecken. Warte mal, machen wir den da. Bevor irgendwo schief geht. Ich suche mir ein neues Versteck. Also, los geht's! Ja, Herr Sniper, wie schaut denn aus? Ich sehe dich. Du siehst mich nicht. Dort werden sie mich nicht entdecken. Vorsicht, Mörser! Ich muss noch etwas näher ran. Die Deppen. Dort werden sie mich nicht entdecken. Los, Bewegung! Los, Bewegung! Vorwärts in Richtung Zielpunkt! Einheit in Stellung von. Geht gleich rund. Ich mein, die wehren sich zwar noch, aber nimmer lang. Motor an! Vorwärts, Kameraden! Schon unterwegs. Herr Doktor Bison, wie schaut denn aus? Schon unterwegs. Der trifft doch nicht ganz rein, gell? Es ist unmöglich, dorthin zu kommen. Was sagt er? Wer meckert? Okay. Edmund is gut, oder? Mann, ich kann nicht dreifachen. Es kann losgehen. Dort werden sie mich nicht entdecken. Der Sanitäter, ja gut, macht er schon. Ich sehe dich. Du siehst mich nicht. Ja, Kumpel, glei sehn s' di. Un glei bombardieren s' di. Aber wir bombardieren zurück. Dort werden sie mich nicht entdecken. Dort werden sie mich nicht entdecken. Ja, ja, die treffen nicht schlecht, gell, mit dem Mörser. Ich muss noch etwas näher ran. Von dort aus habe ich alles im Blick. Und nun? Die Fahrt kann losgehen. Die Fahrt kann losgehen, ja. Aber nicht besonders schnell. Schön gemütlich, gell? Warte mal. Doppelte Geschwindigkeit. Geht das? Da geht's ein bissel schneller. Nicht, dass die einschlafen. Okay, Leit. Bison und SIG 33 in Stellung, gell? Mann, ich greif mal an. Mit aller Panzerhärte. Motor starten. Und nun? Also, los geht's. Wir werden angegriffen. Der ist da vorn. Der Tod soll euch holen! Ziel im Visier. Oh, oh. Okay. Los, in Deckung. Bewegung. Feuer! Und Schuss! Unter Beschuss! Alles läuft nach Plan. Angriff! Ja, Mann, schütz mich drauf, du. Weg mit dem Klump. Feuer! Jawohl. Wir befinden uns unter Beschuss. Ja, Mann, was das, hä? Alles pulverisiert. Befehl? Ja. Ja, eh da, hä? Bissel angeschlagen. Vorwärts in Richtung Zielpunkt. Von dort aus habe ich alles im Blick. Das möcht ich hoffen, Mann. Wer ist verletzt? Los, Bewegung! Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Alles okay. Ja, Mann, lad mich noch. Nicht, dass mir die Munition ausgeht. Sniper ist bereit. Alle fit, ganz gut. Machen wir uns auf den Weg. Und dann könnt ich mal mit dem Handy reinschauen. Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Mal schauen, was er spricht. Peters, ab durch die Hecke. Ja, und? Los geht's. Ach so, sieh doch. Angriff! Sie haben mich getroffen. Feuer frei! Sieh doch, hä? Fahren wir. Aus aus der Schupfe. Wenn ich's abreißen muss. Feuer! Hauptmann Steiner, Hauptmann Steiner, die Luft ist rein. Sie können losfahren, Herr Hauptmann. Danke, Hans. Wir machen uns sofort auf den Weg.